Howdy, un scheen, dass du widder do satst zu Len's Island, unserm Tryout diese Woche. Eine Woche, ein Tryout. Ah, okay. 25 Kohle. Oh ja, mein Gott, hätt ich die Kohle net hergenommen. Die Dödeli. Hätt jetzt den Ding bauen können, aber das bringt uns jetzt aa nix so weit. Da, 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 da. Aber wart mal, wie war jetzt das mit dem? Schau hier. Ah, wir müssen uns mal hier Kisten bauen oder so. Haben wir nicht irgendwo Kisten denn grad? Small set of drawers to keep all your nice knickknacks and other small items. Wait, haben wir nicht. Cool. Das muss jetzt nicht bis zu der Kagga runner rennen, oder? Das is nervig. Das muss ich sagen. Braucht man da Kisten? Small berries are starting to grow, however, they are much too small and sour to eat yet. Okay. Dann, ich darf mich jetzt mal ein bissel auf die Suche noch machen auf ebbes Ding, aber die Frage is, was macht man mir da jetzt? Was is die Frage, was soll man mir da machen? Na, was is die Frage, was soll man mir da machen? Das is die Frage. Kann's reden schon nimmer. Bin schon ganz kirre heit. Da kann man natürlich nochmal in die Dinger reingehen, aber wir haben ja nix zum Futtern. Wir brauchen was zum Futtern. Wir haben ja nix zum Futtern. Jetzt haben wir wieder was zum Futtern. Das find ich immer noch lustig. Das hätt ich net gedacht. Vor allem brauchst du doch die linke Hand, weißt? Erst so, ja, Maus, du spielst das mit der Maus. Dann denk ich so, hä? Wieso kann ich jetzt dann? Das. Kriegt das irgendjemand? Nee, ne? Lavendel. Ich hab schon einiges an Glas jetzt inzwischen noch gefunden. Ding, ding. Oh, da is halt eine Kiste. Okay. Ja, jetzt können wir um das da rundum gehen. Um die Insel. So weit war noch nie, dass wir da so weit gehen können. Vielleicht findet man noch irgendwo mal anders Food als wie das, was wir grad haben. Wir haben ja gar kein Food. Kann man schon wieder weitergehen. Zwei Beeren. Besser als keine Beeren. Wir haben eh kein Ding mehr. Füllen wir erstmal unser Ding da unten auf. Wir haben ja eh 24 haben wir abgepflanzt. Also muss ja dennoch aber mindestens 24 rauskommen. Aus dem, was wir abgepflanzt haben. Oh nein, das is ein kleines Seerosal. Das tut dir nix. Do is aa nix. Do drüben is aa nix. Do unten is was. Lavendel. Ja, dann hammer jetzt schun unsere Insel rundum anscheinend. Lol. Das is doch gar net so groß, wie ich's gemoant hätt. Dann is ja gut, dass ich das Zeig schun gepflanzt hab. Das is dann schun mal sehr gut. Okay. Okay, okay. Ich drück die ganze Zeit auf Tab, weil, Mann, do kann ma's wieder zumachen. Oh, ich brauch ja. Das brauch ich. Brauch mehr Slot-Leisten, also mehr Hotbar-Leisten. Das war ganz nice eigentlich. Oh, do schau her. Das versteh ich trotzdem net so ganz, warum ma das dann überhaupt do kann. So, jetzt hammer das. Was kenne ma dann jetzt machen? Kenne ma einfach zum Spaß einigeh, oder? In die Höhle. Kenne ma uns a Waffen machen, andere? Okay. Okay. Beruhigen ma uns aber mal. Ornate metal lamp hanging from a fancy metal post. Ah, okay. What's better than material possession? Knowledge. 10 Kohle. Toll. Ah, do is es mit der Tool Chest. Ah, so. Doch Kiste, deswegen. Is die do aa mit drauf? Ja, die is do unten drin. Ah, ich Vogeli. Ich Vögeli. Iron Axe. Schaut's do aus, Speer. 10 Holz dät ma brauchen. Das gönnen ma uns. Dann gehn ma nämlich wieder in die Höhle. Dum, dum, dum. Was braucht ma noch für das Schädel? Nee. Schwert. Wow. 4, 5, 6, 9. Oh. Brauchen ma dafür? 30 Holz brauchen ma dafür. Das Holz is ja kaa Mangelware do. Wachst die ganze Zeit noch. Oh. Oh, das is schon um einiges besser. Aber wie benutzt ma das? For when the damage gets too much. Ach, das is automatisch, wie so e Rüstung is das, okay. Das is wie so e Rüstung. Aber muss ich die vielleicht nochmal gießen? Ja, ne? Das is das Brain dahinter. Genius. Kiste. Was wollt ich? Die haben wir dabei. Die brauchen wir natürlich, aber ohne is e bissel schlecht, Zaun abzubauen. So, dann gehen wir wieder in Richtung Höhle. Oder, wo müssen wir mal? Jetzt, wo wir wissen, wie's funktioniert, gehen wir natürlich wieder rein. Jetzt haben wir ein Blockding dabei. Das is schon gut. Oh, das Schwert schaut auch geil aus. Das da. Schaut auch richtig geil aus. Jetzt gehen wir mal in die Richtung. Also, warte mal, da haben wir auch noch. Das haben wir auch noch nicht, aber ich versteh gar nicht, warum wir das nicht abgebaut haben. Oh, das is Stor. Und ein bissel Kohle. Also voll mit Kohle bin ich bestimmt nicht. Okay, da is sonst nix. Das haben wir noch. Noch. Oh, das is kein Stein. Immer noch nicht. Dann nemm voll mit die Shards. Oh, was, ne? Oh, wait. Nie drauf. Nee. Schau ich wieder nicht. So. Kann ich mal, mach ich hier aber gar nicht. So mag ich das. Genau so und nicht anders. Oh, jetzt hab ich zwei gepullt. Ja, so nicht. Hier, schau. Uh, ich hab Münzen gefunden. 12. Also den Sinn von dem Spiel hab ich immer noch nicht so ganz verstanden. Aber jetzt haben wir aber mal so viel Kohle, wie wir können. Ah, das is kein Kohlehaufe. Das is ein Kohlehaufe? Nee. Das kann da noch sein, aber es kann da Eisen sein. So. 22 langt immer noch net für das große. Doch, da brauchen wir 12 wieder. Ja. Das is schad. Ja, ich denk, dass wir noch Kohle kriegen. Wow. Oh, da können wir uns raus, oder? Muss da trotzdem her. Oh lol, jetzt brauchen wir was zum Essen, das is das Problem. Da haben wir nix dabei. Ja, das kann man net essen. Weil, da müssen wir jetzt so rauskommen. Okay, da unten is so ein Portal, da wo die rauskommen. Das is mal interessant. Das is sehr interessant. Okay, die spawnen anscheinend nur noch, wenn man wieder raus und wieder reingeht. Okay. Oh, Passionsfrucht. So. Schauen wir, dass wir da wieder rauskommen. Wo kann man da rauf? Ah, okay. Jetzt brauchen wir was zum Essen. Ich hoff, dass unsere Dinger fertig gewachsen sind. Wenn wir noch einmal schlafen und dann, ja, jetzt is natürlich Nacht draußen. 6 wird jetzt auch richtig viel. Ich denk mal, dass die Viecher dann nachher dann noch bei uns da draußen sind. Denke ich zumindest mal. Jetzt schliepen wir mal. Schau, das schaut gut aus. Siehst du das? Pick them quickly. Hä? Moment. Sind wir zu 100% sicher? Wie? Ach, jetzt so. 39. 39, 21 plus gemacht. Und jetzt sagen wir mal, das rentiert sich net. Das sind bloß Blumen, die interessieren mich eigentlich überhaupt net. Kann ich doch schon bauen. Ah, ich glaub eigentlich, der Sinn dahinter ist, dass du erst die Werkbank bauen musst, dass du die Sachen freischaltst. Aber da ist anscheinend irgendein Bug. Den wir natürlich gleich mal geused haben. Das muss man dann aber erstmal voll fressen. Ah, Passionsfrucht wollt ich pflanzen, do war aa was. 10 brauchen mer. Kann mer fast das ganze Lehm voll machen. Ja, dann schauen mer mal, wie lang das das dauert zum... Oh, mein Kiefer. Oh, nee. Nee, wollt ich gar net. Das wollt ich. Ja. Hey, warum? Uno momento. An exotic plant that does not grow naturally. Natürlich net. Gut. Okay. Dann gehn mer do wieder die Rosen hin. Das is mir actually eigentlich egal. Ja. Überlegen mer, was mer nächste Folge machen. Mer auf alle Fälle die Refinery und den Ofa irgendwie hinkriegen. Weil ich schon wieder das ganze Kohle verballert hab. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Dann sehen mer uns morgen bei Len's Island beim Tryout. Was passiert die Woch noch? Keine Ahnung. Bis morgen. Hawwe die Ehre.